Dann könnte sein, dass er im September schon eine Lehre anfängt. Das weiß ich aber nicht. Ah, So, und dann geht das ja wieder neu los. Dann müssen wir gucken, was er für Lehrgeld kriegt, was er für einen Bedarf hat, heißt es denn. okay, dann muss er auch nochmal. Dann Ja, musst du auch wie viel, da kann sorgen. sein, dass man weniger dafür zahlen müsste. Ah, Naja, pass uns schon auf, dass der Alte genug bezahlt. Das ist nicht wie in den Philippinen. nee, Wo Philippinen, die wie du Kinder kein ma- Geld. Wo die Kinder Die machen jetzt eine Regierung. Du musst jetzt als Vater dann deine Kinder sorgen. ja? Ja. Die war Tulfo an. Hm? Weißt du das, Tulfo? Die Fernsehen? Tulfo? Ja, wenn du doch Fernseher, ein Tulfo, humingi ng tulong. Wenn du eine Hilfe brauchst, dann kannst du zu Tulfo gehen. Hm. Und dann, wenn du eine Kinder hast und dann der Mann ist weg, dann musst du dann zu Tulfo gehen und dann Tulfo hilft dir dann. Für die Kinder Das ist ein- sorgen. Kriegst Er dann wird jeden jetzt Monat. Senator. Ja, Er wird Verwalter, aber ja, die machen jetzt so eine, Aber wenn der Vater kein Geld hat, was ist er denn machen? ja, das auch. Oh, Das ist ja schwierig. Problem. Tulfo, Philippinen. nein, kein Ja. Zeit. Reklame da in dem Reportage dann. Amazon, musst du dann wirklich. Nee, das ist schwierig. Das ist ja hier auch so, dass viele oder einige Väter auch dann keinen Job mehr haben und Ja. auch keinen neuen suchen. Genau. Die wollen einfach nicht bezahlen. Ne? Nee, nee. Aber für mich ist egal, ob ich jetzt hier, sage ich mal so, das Geschäft abgeben würde und würde jetzt auf 450 Euro Basis jetzt arbeiten, Mhm. dann würde ich immer 930 Euro Rente haben. Alles, was über 930 oder 950 Euro wäre weg. Und deswegen ist es besser so, ich mache das Geschäft weiter. Ja, richtig. Und dann muss ich zwar den vollen Kindesunterhalt zahlen, aber ich kann hier das Auto fahren, kann mehr Miete bezahlen, Ja, genau. mehr kann im Winter arbeitslos sein. Mhm. Verstehst du, das geht ja sonst nicht. Wenn sie selbstständig sein würde, geht das ja nicht. Ja, richtig. Das ist schwierig. So, dann bringst du den Koffer rein. Kommst du raus? Gleich hoch. Kita ka di Lina, di ba nakita mo si Maricel yung birthday ni Ate Kotse, anak niya? Oo, wala naman sa sabihin ha. Mga bata lang yun. Kami lang wala ang bata doon. Okay. Di-invite na si Maricel yung anak. Oo, tsaka Yung yung mga anak. lumang damit doon, binigay kay Tessa. Nagbigay din sila ng pera. Oo. Ganda nga ng cake na gawa mo, Ganda ba yung pero masarap daw, sabi na si Kotse. Oo, maganda. Magaling ka nga mag-bake. Ako hindi ako marunong. Gusto ko nga yun gawin yung parang Barbie din dati. Oo. Dalawang beses ko mag-bake to. Nakadalawa ka? Dalawang beses dapat mag-bake. Okay. Kaya hindi ako Bakit daw? Sabi niya nga, walang Barbie. Barbie wala yung gawin ko. May mga statwa man doon. Parang Barbie man yun. Ay, tusok lang sa cake. Tusok mo lang, no? Oo. Binili mo lang yung decoration. Simple nga lang yun. Simple lang. Okay din yun. Puro ka lang kasi masarap daw. Oo. Yun ang important. Basta masarap. Sarap. Basta masarap.